Was suchst? Der Startknopf. Da. Aha. Hoi liebe Leute, ich bin heute im Aargau und tue ein paar Fahrschüler überraschen, weil amigs muss man das Problem direkt bei der Wurzel anpacken. Legen wir los. Woher kommst du? Gerade da von Neuhof. Okay, und ursprünglich? Ich bin Albaner. Du bist auf geheimer Mission unterwegs, Wieso? Weil du nicht blind hast. Innenspiegel, Seitenspiegel, Schulterblick, kein Thema. Oh mein Gott, nein. Okay. Vermisst du Albanien? Ja, schon. Kaputt. Ja, ich merke es, du fährst so, als wärst du in Albanien. Also wieso hast du müssen genau abgehen? Ich will das so nicht sagen. Warum? Sagen wir einfach, ich bin schnell gefahren. Oder du bist gerast? Ja. Zweimal. Du bist Aargauerin? Mhm. Merkt's mir. Ja, das merkt man relativ schnell. Ey, nein. Was ist da, 30 oder 50? Was denkst du? Ich fahre mal 50. Also wenn es jetzt 30er wäre, fährst du einfach mal 50. Was ist, wenn es dich blitzt? Für was steht das Zeichen? Das weiß ich ehrlich gesagt nicht. Fährt die einfach in der Mitte Ja, durch. das sind Velofahrer, die erlauben sich alles. Was ist Regel Nummer 1 im Verkehr? Keine Ahnung. Velofahrer sind die lästigsten Verkehrsteilnehmer. Ich schwöre. Das ist Regel Nummer 1. Regel Nummer 2. Immer mit der Dummheit der anderen rechnen. Also, Stoppschild ist keine Empfehlung, gell? Stoppschild ist Befehl. Okay. Das weißt du, gell? Ja. Hast nicht ein Nackenproblem, du schaust nur geradeaus. Nicht rechts, nicht links. Nein, eigentlich voll nicht. Was für ein Auto holst du dir als Nächstes? Also, ich habe schon mit dem großen Bruder geschaut, dass wir nächstes Jahr ein M5 E60 V10 holen. Okay. Weil das ist ein riesiges Tier. Und dann, Kannst du den zweiten Gang? Wo gehen wir? Da rechts. Aber nicht im ersten Gang, im zweiten Gang. Hey, guck mal. Du machst das Auto kaputt. Im ersten. Das ist ein Mercedes, das ist kein VW. Da kannst du jetzt mal seitwärts parkieren. Was, nein? Ich kann das nicht. Mein armes Herz. Soll jetzt links? Nein. Bleib. Sicher. Lass mich einfach da raus. Du fährst noch ganz schnell, hä? Ja, das ist. Das ist im Fall nicht Super Mario, gell? Das ist kein extra Lauf. Zuerst 45 Grad Winkel merken. 45 Oh. Grad Winkel. Hast du ein Geodreieck dabei? Ich hab ihm gesagt, er soll schnell Bremslichter kontrollieren. Die gehen ja. Ja, wer drückt auf die Bremse? Was? Wie soll ich auf die Bremse drücken? Ey, das.